Schau, du wirst jetzt wieder eingesperrt. Und das Nur du darfst auf dem völlig zu Recht, finde ich auch. Völlig zu Recht. Weil so Leute wie dich sollte man gar nicht auf den roten Teppich lassen. Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu dem neuen Video hier von den Swiss Music Awards. Der Marc und ich haben es tatsächlich geschafft, als erster YouTuber von der Schweiz hier an den roten Teppich zu kommen. Ich weiss ehrlich gesagt nicht, ob das eine gute Idee war, dass wir hier sind, aber wir werden den Leuten ein paar Fragen stellen und wir haben Schöttli dabei, wo wir mit den Promis werden trinken. Mal schauen, wen wir alles verwünschen. Wer bist du dafür? Wer bist du? Sella. Kannst du mal schnell anlaufen? Klar. Der Luca Sella! Hey, wie geht's? Ganz krass. Was machst du überhaupt? Elektronische Musik. Ah, Musik, ja stimmt, sie hat Swiss Music Awards. Ah, hat etwas, oder? Hä? Prost. Endlich einmal Basel bietet hier. Ah, geil! Du hast vor mir Schlagzeugstück gehabt beim Herrn Danek. Ja, ich weiss ja. Kennst du mich noch? Ja, natürlich. Habt ihr Lust auf ein Schöttli? Wenn du so fragst, kann man. Hä? Eben. Können wir zum Anstoß ein Basel-Bieterlied anstimmen? Von schön. In einem Buch bis am Müll, vom Belchen bis zum Rhein, liegt unser schönes Ländli, wo wir daheim sind. Lenk, lenk, lenk. Drum hei mir auch kein Land so lieb wie unseres Baselbiet. Juhey! Hey, könnt ihr das selber mitnehmen? Du kennst Schweizer YouTuber, gell? So ein bisschen, ja. Wen kennst du? Ah, den Gabirano habe ich kennengelernt. Wir haben es mal gesehen, zu tun. Ich weiss. Du weißt es noch? Ja. Geil. Was ist? Der Influencer. Wir haben auf dem Weg hierhin deinen neuen Song gehört. Und? Egal, ist deine Meinung immer noch gleich? Verrückter. Hä? Höher und verrückter, genau. Weißt du, was du dazu machst? Du hast sicher Lust, zum ein Schöttli trinken. Nein. Doch. Nein, ich trinke keinen Alkohol. Du trinkst kein... Nein. Sorry, ich bin total uninteressant für Influencer. Er trinkt keinen Alkohol, hast du das gewusst gehabt? Ja, natürlich, darum macht er auch Hits, weißt du? Weißt du, über was er... Okay, nein, Alles so Richie. versoffene Typen. Er trinkt nur Umami. Er hat ein Lied gemacht über Influencer, dass die schlimm sind. Das stimmt nicht. Doch. Das hast du total missverstanden. Um was ist es gegangen? Ich drücke meine Bewunderung an Influencer aus, dass sie sich das antun. Tun wir uns das an? Das ist ein Unterschied. Ja, so geht es mir mit den Musikern auch. Es ist ja bei beidem ähnlich. Also, nicht Ja, jetzt absolut. völlig andere Ohne Art. Wert, ohne Aber zu es werten. gibt ganz, ganz wenige, die nach dem Schluss davon leben können. Und der Rest Ist auch bei uns so. schafft eben, ja, das sage ich jetzt, ist relativ ähnlich beieinander. Nein, also bei Influencern ist es ja wirklich so, wenn du den Text nochmal gut studierst, geht es ja wirklich darum, es ist ein harter Job, der am Schluss belohnt wird durch einen Daumen auf oder einen Daumen runter. Und das finde ich extrem hart. Ah, dann habe ich ihn falsch verstanden. Sorry. Schau, du wirst jetzt wieder eingesperrt. Und das Nur du darfst auf dem... völlig zu Recht, finde ich auch. Völlig zu Recht. Weil so Leute wie dich sollte man gar nicht auf den roten Teppich lassen. Das ist ja so. Darum sind wir auch nicht drauf gekommen. Komm mit einem Schritt drauf. So. Für ein bisschen Fame. Niklas, morgen. Schaust du YouTube? Schaust du YouTube? Schon morgen. Ja, schon morgen. Ob ich YouTube schaue, ja. Kennst du Schweizer YouTuber? Hey, im Fall nicht mega viel, muss ich ehrlich gesagt sagen. Ah, shit. Okay, jetzt kennst du einen. Hallo. Wieso bist du da? Der Mimix hat ein Laudatio mit der ganzen 041-Gang und da gehöre ich dazu und darum bin ich da. Du bist da zum Spass haben. Zum Trinken? Eben. Viel- Trinken. Warte, ich nehme auch eins. Jetzt nehmen wir zusammen eins. Mit dem LC1. Kannst du kurz das Mikrofon nehmen? Jo, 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 jo. LC1, ein Schöttli trinken an den Swiss Music Awards. Was willst du mehr? Oh, Mimix. Willst du auch gerade noch ein Schöttli nehmen? Jetzt musst du eigentlich einen zweiten nehmen. Hey, hey, hey. Du auch, du Nein. auch, du auch. Gibt's etwas Schönes? Jetzt hab ich's schön. Einmal. Es hat dann 5 Franken gekostet. Bist du eigentlich frisch aus dem Ei? Nicht mehr ganz. Für das bin ich schon ein bisschen zu alt. Aber ich fühle mich ein bisschen wie frisch aus dem Ei. Schaust du YouTuber? Nein. Kennst du irgendeinen YouTuber auf der Welt? Nein. Frisch aus dem Frisch aus dem Feigling. Feigling. Erstens ist es sau eng und zweitens fange ich langsam die Schöttli an zu spüren. Jetzt haben wir den Hecht auch noch bekommen. Schaust du YouTube? Ja, natürlich, ja. Du schaust, also, schaust irgendeinen YouTuber, nicht YouTube an sich. Was schaust du in der YouTube? Ein YouTuber. Ah, nein! Das sind Influencer, die ganz dummen Leute. Ja, das sind wir, ja. Schaust du so irgendetwas? Nein, fast nicht. Was machst denn du in deiner Freizeit? Musik. Musik. Musik schreiben, Text schreiben, Musik komponieren, das ist eigentlich meine ganze Freizeit. Hast du Lust, zum ein Schöttli trinken mit mir? Nein. Du bist der bis jetzt mit dem Abstand fresheste Outfit. Danke, das ist ein Kompliment, das ich annehme. Haben wir jetzt eine Seife? Ist nicht ein bisschen schwierig, neben dem Lo gut zu sein? Oder gut auszusehen? Doch, natürlich. Aber Ich glaube, wir sind Freunde und ich habe gefunden, wir gehen zusammen. Also er hat gefunden, wir gehen zusammen und dann habe ich zuerst so, man muss sich schon gut überlegen, das auf jeden Fall. Ein Schöttli? Ein Schöttli. Komm, willst du Wasser? Ja, mega geil. Bist du wirklich? Okay, warte, wir gehen kurz an Manilia Wasser holen. Wer hat schon mal mit dem Manilia auf Wasser angestoßen? Gibt's nicht? Prost. Exklusiv, das finde ich so nett von dir. Du hast mit der Helene Fischer getanzt. Ja. Dann hat sie keine Freundin mehr gehabt. Jetzt bist du selber wieder eine. Was machst du mit diesen Frauen? Ja, weiss auch nicht. Ich weiss einfach, ich bin mega happy und mega schön und alle Frauen wollen mich. Was ist sie? Ist sie in DMs geslidet bei dir, die neue? Was ist sie geslidet? Ich verstehe das leider Direct Messages, Instagram? Nein. Nicht? Nein, wir haben uns für einen privaten Feier von Kollegen kennengelernt. Im Herbst. Sie ist heute da und nein, mega glücklich und ich freue mich und bin stolz, dass ich es finden und ja, ist so. So schön. Nein, du weißt, wir müssen immer noch das Go-Kart-Rennen wiederholen. Ja, oh. Irgendein ist passiert. Mit dem Can zusammen. Vielleicht mit Gabirano, wenn wir noch bekommen. Ich verliert ihr das ganze Geld. Ja, ist doch scheiße. Welches? Und das Handy. Das war geil. Nein. Also, Messi, kannst du gehen. Messi. Tschüss zusammen. Es kommen noch ein paar Mainstream-Fragen auf dich zu, aber die machst du. Können wir das Baselbiet-Lied? Kannst du das Baselbiet-Lied? Das Baselbiet-Lied? Also ich habe in der Schule viel gelernt, aber das habe ich nicht gelernt. Kannst du das? Von schönem Buch bis Sammel. Also du hast in Sissach gewohnt. Ja, jetzt mal zu. Aber ich bin in Sissach nicht aufgewachsen, ich bin in Basel-Stadt aufgewachsen. Das ist jetzt gemein. Aber das Baselbiet, Sissach und so weiter ist wunderschön. Wie geil ist es, wenn du mit dem Vater kannst Party machen? Das ist schon recht cool, doch. Also, besonders wenn er noch selber Party macht, so allein, ohne mich sogar, ist auch noch interessant, ja. Yes, das kleine Feigling. Aber das nächste Mal haben wir das Herz. Ja, für mich jetzt nicht gelangt und es hat nicht so viel... Hast du schon ein paar genommen? Also. Das ist ein guter, oder? Ist ein guter. Nein, warte jetzt. Mit den Baselbieter Homies, ein Schöttli trinken und das Swiss Music Awards geht immer schön. Cheers, Happy New Year. Also dann wünsche ich euch noch schöne Ostern. Schöne Weihnachten, gell? Ciao. Bist du im Mole-Outfit gekommen? Musst du noch irgendwie die Wände anmalen, oder? Ja, ich habe das mal zur Sicherheit genommen, dass es eben dann trotzdem nicht dreckig wird. Wenn Cola trinken ist schon schwierig, gell? Ja, das haben sie mir hier mitgegeben. Kennst du Schweizer YouTuber? Schweizer YouTuber, ja, kenne ich. Du schreibst irgendwie mit irgendeinem Mark, hast du mal geschrieben, gell? Mhm, ja. Mit wem hast du geschrieben? Mark Galaxy. Für den hat es nur hinter der Kamera gelangt heute. Ah, hey, hallo. Du bist ja nominiert dreimal. Wie fühlt es sich an, wenn man Pause macht? Und nachher ist man trotzdem noch der Beste. Sind die alle anderen so scheiße, oder? Danke vielmals fürs Kompliment. Ich muss ehrlich sagen, natürlich fühlt sich das okay an, wenn man nach 20 Jahren immer noch auf diesem Level darf operieren darf. So, das bezeugt einfach tatsächlich, dass Blick-Fans wirklich Big-Fans sind. Nehmen wir den einen von deinen Tannenschnaps geschenkt. Können wir ein bisschen trinken? Und du nimmst die erste Hälfte, ich die zweite. Ich habe es noch nie gehabt. Im Fall. Wie ist er? Ja gut, willst du jetzt sagen? Das ist mein Schnaps, ich bin der Vater von meinem... Du kannst mich gerade so gut fragen, was haltest du von deinem Sohn? Warte jetzt. Schmeckt wirklich nach Tanne. Real Talk jetzt, aber Real Talk. Aber da finde ich die Feigling fast besser, die ich für 10 Stutz gekauft habe. Endlich mal ein Baselbieter hier, der hat nur Leute aus Zürich. Kannst du das Baselbieter-Lied? Von schönen Buch bis Hammel, vom Bölchen bis zum Rhein. Lied unser schönes Ländli, wo wir daheim sind. Aufs Baselbiet, ja, auf Gelderkind. Kannst du ihn bei dir behalten? Meine Hose sexy voll. 90% der Zeit sieht es genau so aus. Ist aber gut, noch den Schöttli nicht mehr so fest wirken nach einer Zeit. Wie lange habe ich Zeit? Einfach. Oh, fuck. Ja, dann müssen wir gerade das Video mit dir beenden. Kannst du mal sagen, Peace und Blümli? Friede und Fleur. Du hast so viele Jasi Lines geschrieben. Was ist deine beste Line, die du geschrieben hast? Das wird jetzt sehr schwierig. Das ist mega schwierig, ja. Ich weiß nicht, die letzte Line, die ich gut gefunden habe, ist: Du läufst in eine Faust rein, als möchtest du eine Waschmaschine kaufen. Weil du läufst in eine Faust rein, als würdest du eine Waschmaschine kaufen. Pass auf, dass keine Vögel auf deinem Kopf landen, weil das Ding sieht wie ein Nest aus. Das war's vom Video. Nicht ganz alle wollten ein Schöttli trinken, aber auf jeden Fall, manche Leute waren lustiger gewesen, manche Leute haben einen riesen Stress gehabt. Aber Alter, es ist so eng an dem Teppich, jetzt hat es auch viel Platz. Nehmt das nicht zu ernst mit dem Trinken. Jeder trinkt mal gerne an einem Samstag oben. Und dann würde ich sagen, wenn euch das Video gefallen hat, lasst auf jeden Fall ein Like da. Und dann würde ich sagen, Lo, sagt die abschließenden zwei magischen Worte. Friede und Fleur.